Schönen guten Morgen, die Leute, ein neues Video von ZMS. Das geht ja über das Thema Kupplung, wo wir ein bisschen rund um Kupplung erzählen. Aber nicht nur Kupplung allein, auch was der Unterschied ist zwischen einer normalen Kupplung, ein bisschen verstärkter Kupplung und einer richtigen Randkupplung. Dafür haben wir hier ein wunderschönes Auto stehen. Das ist ein Subaru Impreza WX STI. Wo für mich persönlich auch von Mengen Dramaauto, wo ich von kleinen Mund mal abgewusst sind, wirklich geil sind und den Auto in- und auswendig kennen. Das Auto ist so, einfach eine kleine Geschichte, wie ein Auto sich so entwickelt hat in letzter Zeit. Da sind ca. 5 Liter Boxermotor, 4 Zylinder. Ein Auto ist vorgegeben mit einer originalen Kupplung bis 350 PS an 500 Newtonmeter. Du hast mir durchgegangen, weil das Auto wirklich einen enormen Drehmoment hat durch das Setup. Und du hast den Besitzer gedurcht, okay, wir gehen einen Schritt mehr weit. Und hat den Motorumbau gelöst. Der Motor ist umgebaut gehen, ganz in der Reihe verstärkt gehen. Also so eine Sachs Performance-Kupplung drauf kommen, die mit 390 PS gefahren ist und mit 540 Newtonmeter. Also bis du weißt, wo die Kupplungen so drin sind. Ne? Die Sachs Performance ist aber nur um N. Also, das ist nicht um N, aber das ist nur um ihre Limite und ihre Lichtungsgrenze ankommen. Leider, Gott sei Dank, wir haben immer gesehen, weil du hast auch noch einen Turbo-Umbau gemacht, für den verstärkten Block, wo Schmiesen dran sind, mit verstärkten Kolben, volle Programm, also noch einen größten Turbo dran kommen, die lädt ganz einfach O-Front, die ganze Lichtungspackage. Lo direkt der Motor eben über 500 PS an über 600 Newtonmeter und das für die Sachs Performance Kupplung leider zu viel. Dafür haben wir heute eine Kupplung von der Competition Clutch. Die bauen wir heute an. Die ist freigehen bis über 700 Newtonmeter. Da können das Auto wirklich die Vorlichtungen fallen, für was gebaut ist. Und das ist im Bereich von 560 PS, dann 700 Newtonmeter, wo ein Auto direkt an richtig Schub hat. So, wir haben ein Bordlof, hier ist kein kleinen Golf 1 Bord, wo kann allein rauf, da ist wirklich ein richtig Kamionsbord drauf, die wirklich bei dem Auto enorm Kraft kann abholen, die man raufholen, Kupplung wechseln und spitze Weise, wie das funktioniert. So, Bord ist Rafe, die riesige Bord, die Kamionsbord ist Ruf, Gott sei Dank. Und hier sehen wir Kupplung, wie alles freileitet, mit dem Ausregler inklusive, das hier rundherum dreht. Und das ist eben das Spezielle in der Kupplung hier, das ist keine Kupplung, die gedrückt wird, das ist eine Kupplung, die gezogen wird. Das heißt, so wie es ist eben dann noch am angekuppelten Zustand. Wenn man da will auskuppeln, geht die Lara Hai und der Fuchsschneider so zack rausgezogen und dadurch geht die vierte Hai entspannter. Das ist ein ZF Sachs Racing Competition Kupplung, die da drauf ist. Schön sich schon mal rauf und erklären schon den Unterschied zwischen all den Kupplungen. Am besten Maschinen, die Kreuz lass machen, das ist wichtig, weil die ganze Placke steht in der Druck und das ist wichtig für eben das schön gleichmäßig über Kreuz lass zu machen. Das nächste halt verzieht und alles schön gleichmäßig lass geht. So, das ist alles lass. Das ist ein bisschen raus hier, hier. Voilà, hier sehen wir eine wunderschöne Kupplungsscheibe. Das sieht gut aus. Du siehst recht cool, 1000 Kilometer gelaufen. Das ist wirklich bald neu. Das ist auch zu verkaufen, wenn ihr wollt. Also, könnt ihr auch rauschecken. Ne? Das ist für gute Preise kriegen. Schwungrad, guck mal, das sieht auch gut aus. Gut, weil wenn hier blau wird, das ist ein Zeichen, dass sie verhützen. Da heißt es all, denke ich, wunderschöne Farbe. Alles in der Reihe. Alles tipptopp. Okay, ich habe ein paar Sachen aufgebaut. Wir müssen es vergleichen, wir müssen erklären, was, wie, wo, was das. Ich habe am Anfang schon gesagt, weil dann ein Competition Clutch dran, von dieser Marke, vorher Light, wo schon etwas ganz anderes ist, wie die anderen Kupplung, die ich hier 4 berät tun. Hier ist die Sachs Performance, die da am Subi drauf war. Und hier ist ein Mix aus organisch und Sinter vom Belag hier. Du hast hier einfach Belag breit, Durchmesser, und dann immer so ein bisschen halb 4 dran. Dann sind eben so sind da schon Undeler an diesem Belag. Die das schon ein Belag, die einen besseren Reifwert hat, und mehr man überdrohen kann, wie du eine Normalkupplung. Und noch bei dieser, dass es gefehlt, dass man Torsionsfedern, das ist einfach eine Sache von Komfort und noch von Drehmoment von nicht auf Kupplung, nicht auf Bord überdrohen. Also Schwingungen, weil an der Bord kann das Futti machen. Also die Funk sind die Federn hier, für kurz erklären, dafür dass Drehschwingungen, Ungleichmäßigkeiten zwischen
dem Motor an der Bord opgefangen gehen, weil der Motor egal ob du 4 Zylinder, 6 Zylinder, 8 Zylinder sind immer verschiedene Takten, die nicht gleichmäßig sind, wo immer ein bisschen Verzögerung hast oder wo eben kein Drehmoment oder Drehmoment unleiht. Und dann geht eben durch Federn abgefangen und das Schutzbord auch firochiert, weil du die ungleichmäßige Schwingungen du am Bord von Dragon. Und die helfen eben noch an Sachen Komfort für uns Fuhren, weil so in verzögert Ufuhren am möglichen, wo die Kupplung direkt packt on off, wo wirklich Dust Ufuhren möglich ist. Weil doch viele nicht wissen, der Belag selber ist auch gefedert. Technik sieht man so ein Feder, man schon drücken. Jetzt hat schon noch nicht zum Drecken lässt. Das ist eine Art Dämpfung. Auch ein Dämpfer, den dafür sorgt, dass ich Dus auffuhren, das Drehmoment proper überdroht. Hier sind 2 Originalkupplungen von erst von einem BMW, von einem 320 Diesel E90, heißt von einem Peugeot 106. Und dann sehen wir zum Beispiel noch die 4 Drop für Drehschwingungen auszugleichen auf der Mini-Kupplung. Also noch dazwischen so 4 drin für uns fuhren, so wie du sagst. Und so ist dann nicht extra zu so. Ich weiß eben, dass eben noch Kupplungsscheiben gibt, wie die halten, die stark sind. Das ist eine starke Kupplungsscheibe, weil die halten also bei einem 2-Master-Schwungrad montiert. Ein 2-Master-Schwungrad, wo uns sich auch schon die Drehschwingungen abhält, die so an Bord gehen, an die gehen eben nicht die Kupplungsscheibe, eben die 2-Master-Schwungrad abgeholt. Also normalen organisch Belag drauf, nicht Extras. Und hier war von einem M135i, die alte Kupplung, die war bei 700 Newtonmeter, war die man, dort müsste eine Art abkommen, um 6 Performance zu droppen. Und die sieht auch, die Chegliden, die mega blau gehen, da schon ein Bohr Druckplateau drauf. Und die hat ein bisschen gliedert, aber Zeit geht neu. Die halten das nach tipptopp, die leben Zeit. Und für den Unterschied zu erklären zu der neuen Lohai. Dann haben wir noch die neue Kollege. Und das ist ein Klatsch, und das ist schon ein auffallend einer Farbe für uns fänken. Heißt lo eng mit reinem Sinterbelag, dafür dass du zu kofferfarbig Sinterbelag. Ja, heißt gut für der Belag inzwischen, also minimal gibt die heute 4 drin. Also hat das wirklich eng, die sich beim Umfuhren ein bisschen mehr ruppig fehlt mir, aber weil von der Performance hier viel besser ist, weil auf Kraft zack 1 bald überdroht. Muss ich bedenken, den überdrohbare Drehmoment von der Kupplung wird doch bestimmt immer durch die Presskraft vom Druckplateau und Schwungscheibe. Und noch, wie groß die Flasche ist, wo kann eben gerade überdroht gehen. Hier haben wir eine ganze Flasche. Wenn wir eine Flasche ausrechnen von dem heutigen Kreis bis hin zu der beste Kreis, dann hat man die Doppellagflasche mal 2 von der Kupplung, was von Drehmoment kann überdroht gehen. Die ist bei der harten Kupplung verringert, weil sie nimmt die alte Patten, die angepresst gehen, ob Schwungscheibe oder eben auf Druckplatt. Dadurch geht die Presskraft am Anfang vergrößert, weil die dopplare Flasche mit kleiner ist. Dass mit kleiner dopplare Flasche ist, desto mehr Presskraft haben wir auf der Kupplung. Heißt sonst mal nach eine Zwischenlesung von einer Sinter, weil die noch Sinterkupplungen können auch ein Bild von der Ablende gleich. Da sind wir 4 Patten oder 3 Patten, wo eben so Sinterbelag drüber ist, für uns zu fuhren. Das ist wirklich ganz direkt, das ist nicht für eine Stadt, beim Markhafen 10 Uhr Stop and Go zu machen oder die geschleift ist, weil sonst die glatt. Wenn die zu viel schleifen lässt, die fragt, kann sie weggehalten. Das ist für eine halbe Stunde im Kaktuspark die schleifen zu lassen. Hier ist sonst mal ein super Kompromiss einfach zwischen einer organischer, so wie hier, und einer Sinter, die nicht mehr 4 oder 3 Patten hat. Weil hier haben wir einfach nach, unter Guillemets, den Komfort durch die 4 drin hier, und sie mehr reif belegt, wir können die Kraft verdrohen. Dafür ist heute wirklich eine ideale Kupplung für den alten Motor, wo wir am Subi haben. Dann haben wir noch die Tausreglarer. Genau. Wo wir gesehen haben, hier sind eben 4 drin. Also eben den Druckplatte, die hier noch eben ob Schwungscheibe drauf gesagt wird, zwischen als Kupplungsscheibe. Und dann sieht man ganz gut eben die Federlamellen. Die Lamellen, und wenn Hanno hat der Regler dran ist, und man will auskuppeln, zieht die am Anfang halt Feder so an die Lut und dadurch geht die Kupplung getrennt. Und wenn es zurückgeht, zack, dann leitet die Kraft auf die ganze Plateau an die Kupplung geht beigelegt auf die Schwungscheibe. Den Druckplateau von der Kupplung haben wir montiert, der Kupplungsscheibe dazwischen.
dann geht also so komische Stift halt, den halt drasticht. Ja. Das sind nur für Kupplung unzuhalber montieren, das einfach nur für Kupplungsscheibe zu zentrieren. Weil man nur Bottom drauf könnt, mit der Abgangswelle von der Bord, da muss das heute genau fluchten mit dem Lager, wo am Schwungscheibe dran ist, an der Schwungscheibe dran ist, für eben die Welle zu zentrieren. Wichtig ist einfach für die Schrauben vom Druckplateau von der Kupplung über Kreuz umzuschrauben. Wir machen über Kreuz, ziehen wir die un, wenn ich die richtig dullieren habe. So, was hast du jetzt gesagt? Über Kreuz ziehen wir die un. Schön gleichmäßig, dass das Plateau eben lösen kann, hier eben unrecht finden. Ich habe hier aus der Mitte ist. Voilà, hier ist. Also zentriert steht das nochmal dran, ich probiere in der Mitte. Ich habe das Bord auch noch ganz gut drauf. Dann haben wir eingeschraubt mit anderer über Kreuz. Schön dus bei. Dann ziehen wir natürlich auch die Schrauben hier. Ich probiere mal Drehmoment tun. Also sind genau 17 Newtonmeter, wo die Schraube kriegen. Und noch die Schaltung über Kreuz umziehen. Zack. Kleine Markierung, muss man mal wissen, wo wir drin sind. Da braucht man nicht mehr. So, die Kupplung ist drauf, Bord ist drauf. Ganglos nicht Gott sei Dank auch durchschalten, Kupplung geht, alles funktioniert, weil bei der Bord sind immer pro Sache, wo muss oppassen, das ist mir speziell wie ein normalen Auto, sonst mal wo ein einfach Bord drüber rauffällt, da muss pro Sache oppassen, das ist super gegangen. Und wenn da weiterhin willst du flott Sachen gesehen, dann abonniere da ist wie immer, like Sachen, Deelt Sachen, nicht die ganze Welt, das ist nur gewürget, sonst will man es mir nur gucken, dann bis geschwind.